Herzlich willkommen zu diesem herbstlichen Make-up-Tutorial. Ich schminke heute diesen Glowy Skin und Bold Lips Make-up-Look für euch. Ich hoffe, ich kann euch damit ein wenig inspirieren. Ich starte mit einem Glowy Primer. Nicht glowy im Sinne von Glitzer, sondern einfach feuchtigkeitsspendend. Dieser hier gibt es der Haut einen richtig schönen Glass-Look. Dann Foundation, ganz leichte Deckkraft und natürlich mit dem gewissen Glow wiederum. Concealer, um Unreinheiten abzudecken und auch natürlich Augenschatten zu kaschieren. Gut verblenden, nicht verwischen, sondern eher eintupfen. Danach wird gesettet, einfach um die Textur noch ein bisschen zu verfeinern und um die Haltbarkeit noch zu verlängern. Bronzer natürlich darf nie fehlen, um etwas Kontur zu bringen und ein bisschen Farbe. Das ist einer meiner allerliebsten Blushes, geht einfach immer und passt hervorragend zu dunkleren Lippenfarben, wie ich finde. Danach noch Augenbrauen, ich habe ein Augenbrauenlifting drinnen und verwende deswegen nur so ein Tinted Thickening Brow Gel. Ich liebe dieses hier. Dann kommt Highlighter natürlich, ein Muss für einen glowy Look. Das sparen wir auf keinen Fall. Und dann diese Lidschattenpalette. Seht sie euch an, ist ziemlich perfekt. Die Qualität ist so schön. Ich liebe alle Farben. Wir starten mit einer etwas helleren, gräulichen, beigen Grundfarbe und dann ein etwas dunklerer Ton, um noch im äußeren Augenwinkel zu vertiefen. Um hier auch den Glow mit reinzubringen, verwende ich noch einmal den Highlighter und gebe ihn etwas mit dem Finger auf die Augen. Mascara natürlich, einer meiner absoluten Favorites. The Star of the Show, der Maybelline Liquid Lipstick in diesem mega hammermäßigen Rotton. Mehr festive, herbstlich geht's eigentlich nicht. Wir schließen das Ganze ab mit einem Glowy Setting Spray, der gibt dem Ganzen nochmal den extra Glow.